In Namibia gibt es gerade etliche Probleme mit den Daueraufenthaltsbewilligungen. Was es damit auf sich hat, dazu will ich dir mehr in diesem Video erzählen. So, ich hatte gerade hier einen Zoom-Call mit unserer Kollegin in Namibia, mit unserer Anwaltskollegin dort, die sich um Aufenthaltsbewilligungen in Namibia kümmert, und da stockt momentan der ganze Prozess. Bisher war es so, also für Jahrzehnte war es so, dass man praktisch eine unbeschränkte Aufenthaltsbewilligung in Namibia erhalten hat, wenn man zeigen konnte, dass man sich selbst versorgt, dass man genug Kapital hat, um hier nicht der Regierung auf der Tasche zu liegen, dem Land auf der Tasche zu liegen, hier übermäßige Ressourcen wie zum Beispiel das Gesundheitssystem in Anspruch nehmen zu müssen, weil man zum Beispiel krank ist. So steht es auch in der namibischen Gesetzgebung drin für die Daueraufenthaltsgenehmigung. Da wird also nicht gefordert, dass hier ein Investment getätigt wird wie in anderen Ländern. Wir kennen das ja aus Dubai, dort musst du 500.000 US-Dollar umgerechnet in eine Immobilie investieren und dann bekommst du einen 10-jährigen Aufenthaltstitel, ein sogenanntes Golden Visum. So etwas gibt es in Namibia nicht. Allerdings hat jetzt auf einmal hier vor einigen Jahren, nämlich 2023, das Innenministerium in Namibia willkürlich entschieden, dass man nun hier in eine Immobilie in Namibia investieren muss, wenn man die Daueraufenthaltsgenehmigung benötigt. Unserer Erfahrung nach ist das Investment zugegebenerweise nicht besonders hoch, mindestens ungefähr 200.000 Dollar. Dafür musst du da eine Immobilie kaufen, damit es durchgegangen ist. Allerdings, wie gesagt, dazu gibt es keine gesetzliche Anforderung. Eine Familie, eine europäische Familie, die dort die Daueraufenthaltsgenehmigung in Namibia haben wollte, aber keine Immobilie kaufen möchte, hat gegen dieses Gesetz geklagt. Und sie hat dann auch vor Gericht gewonnen. Allerdings hat die Regierung nicht klein beigegeben. Sie hat Einspruch eingelegt und hat dann gleichzeitig gesagt, wir werden hier keine weiteren Aufenthaltsbewilligungen in Namibia mehr ausgehen. Der ganze Prozess stockt, bis hier der oberste Gerichtshof entschieden hat, wie in Zukunft nun verfahren werden soll. Also auch jene, die bereit sind, in eine Immobilie zu investieren, müssen nun warten. Ihr Antrag wird nicht weiter bearbeitet. Zum Teil hat das ziemlich krasse Konsequenzen. Ich weiß von früheren Fällen, dass diese Aufenthaltsbewilligungen sowieso schon mal 6 bis 12 Monate brauchen, bis sie entschieden werden. Jetzt sind manche Anträge hier schon 18 Monate in der Pipeline und es geht nicht weiter. Die Kollegin hat hier insgesamt 55 Anträge für eine Daueraufenthaltsgenehmigung gestellt, die jetzt hier einfach in der Pipeline hängen und darauf warten, dass das Gericht entscheidet. Die Kollegin hat jetzt viel Druck gemacht hier beim Gericht und es ist jetzt angekündigt worden durch das Gericht, dass im November, also im November 2025, eine Entscheidung gefällt werden soll. Hat die Regierung recht oder hat sie nicht recht? Wir gehen eigentlich davon aus, dass die Regierung hier nicht recht bekommt, denn die Sache ist ja auf Basis der aktuellen Gesetzeslage ziemlich klar. Allerdings wird man möglicherweise das Gesetz dann ändern und einen fixen Betrag dann vorschreiben, was ja auch in Ordnung ist, dann ist eine Verbindlichkeit vorhanden und man kann sich danach dann richten. Jetzt fragst du dich, warum ist das so? Warum macht die namibische Regierung so etwas? Warum will sie es hier Einwanderern aus Europa insbesondere so schwer machen? Nun, es gibt einen einfachen Grund und der einfache Grund ist der, dass die Regierung anti-weiß und rassistisch ist. Wir kennen das ja aus vielen afrikanischen Ländern und man möchte im Grunde keine Weißen im Land haben. Ich sage das jetzt nicht ohne Grundlage. Die Partei ist die SWAPO, Southwestern African People's Organization. Diese regiert Namibia seit der Unabhängigkeit 1990, ist weiterhin die dominierende Partei. Präsidentin aktuell ist Netumbo Nandi-Ndaitwah. Hier gab es auch schon einige andere Vorfälle in dieser Richtung, zum Beispiel hier meiner Meinung nach verfehlte und überzogene, aufreißerische Aussagen von Regierungsvertretern über Landreform, die im Grunde genommen befürchten lassen müssen, dass es zur Enteignung kommt, ohne Entschädigung. Also es ist dazu nicht gekommen, ganz klar, 100%. Aber die Rhetorik ist so, dass das zu befürchten ist. Dann zum Beispiel aber auch öffentliche Beschäftigung und Beauftragung. Hier werden ganz klar Schwarze bevorzugt und Weiße benachteiligt. Und wir reden jetzt hier nicht von irgendwelchen weißen Einwanderern,
sondern von weißen Namibianern, die möglicherweise schon seit Generationen dort leben. Und generell so in der öffentlichen Debatte werden die Deutschen schon ziemlich schlecht gemacht und auch die deutsche Geschichte ziemlich schlecht gemacht. Nun, seien wir hier absolut ehrlich, natürlich gab es hier ziemlich finstere Kapitel auch in der deutschen Kolonialgeschichte. Da gab es ein Massaker, da sind viele Menschen gestorben. Das darf man natürlich absolut nicht vergessen und verharmlosen. Aber das ist jetzt über 100 Jahre her. Die Leute, die diese Verbrechen begangen haben, die sind alle tot. Die deutsche Regierung hat sich entschuldigt. Man hat 2021 auch einen Versöhnungsvertrag geschlossen. Da fließt dann hier auf eine bestimmte Summe, nämlich 1,1 Milliarden Euro. Offiziell natürlich keine Reparationen, sondern das gilt als Entwicklungshilfe. Das soll ausgehen für Landreform, ländliche Entwicklung, Gesundheit und Infrastruktur. Aber natürlich in Namibia ist man nicht besonders erfreut gewesen. Die Summe ist hier viel zu niedrig, sagen sie. Man hätte hier sich mehr gewünscht, man hat mehr gefordert. Also eine ziemlich große Unzufriedenheit seitens Namibia über diesen Versöhnungsvertrag von 2021. Man mag also den weißen Mann hier tatsächlich nicht im Land haben, aber man ist sich auch nicht zu schade, hier das Geld des weißen Mannes zu nutzen. Zusätzlich zu dieser Entwicklungshilfe hat Deutschland nämlich in den letzten Jahren hier große Millionenbeträge zur Verfügung gestellt, zum Beispiel durch Sicherheiten oder Darlehen oder Investitionen durch die KfW-Bank, die dann verwendet werden sollen, um in erneuerbare Energieprojekte in Namibia zu investieren. Das sind jetzt alles veröffentlichte Zahlen, die ich dir vorlese. Im August 2023, Deutschland vergibt über die KfW einen vergünstigten Kredit über ca. 30 Millionen Euro an die namibische Entwicklungsbank zur Finanzierung von erneuerbaren Energien, Wasserversorgung und nachhaltiger Infrastruktur. Dezember 2023 weitere Kredite in Höhe von insgesamt ca. 90 Milliarden Euro, darunter Mittel für Namibias erstes Großbatteriespeichersystem. Roche Pina Solarprojekt, 100 Milliwatt, größtes Solarprojekt Namibias, überwiegend finanziert durch KfW-Kredit, wiederum in Höhe von ungefähr 90 Millionen Euro. Dann gibt es ein grünes Wasserstoffprojekt, das Deutschland über GEZ und KfW mit unterstützt. Also, wie gesagt, man mag das deutsche Erbe nicht mögen, aber man mag das deutsche Geld offensichtlich in Namibia. Aber jetzt kommt das Größte. Glaubst du, dass jetzt für diese Mittel hier deutsche Technologie eingekauft würde, dass hierfür nun deutsche Unternehmen beauftragt werden, diese erneuerbaren Technologieprojekte in Namibia zu realisieren? Die Deutschen sind hier durchaus Kompetenzträger, weltweit führend in dieser Sache. Nein, so ist es nicht. Das Geld bekommen chinesische Unternehmen. Das musst du dir mal vorstellen. Da fragt man sich natürlich, wie unsere Bundesregierung so komplett bescheuert sein kann, sowas überhaupt zu unterstützen. Glaubst du zum Beispiel, dass China einem Land hier großzügige Darlehen und Kredite zur Verfügung stellen würde, dessen Führung sich hier ganz offen anti-chinesisch äußert und offensichtlich die chinesische Kultur verachtet? Tatsächlich ist es ja so, dass hier der deutsche Steuerzahler diese Projekte finanziert, die Aufträge gehen an chinesische Firmen, weil die KfW-Kredite eben nicht gebunden sind an deutsche Anbieter. Und natürlich machen die chinesischen Unternehmen sehr aggressive Angebote. Die namibische Regierung zeigt ganz offen anti-weiße und anti-deutsche Rhetorik, besonders gegenüber deutschstämmigen Namibiern, aber eben auch gegenüber anderen Europäern und Deutschen, die sich in Namibia niederlassen wollen. Zum Teil eben Personen, die schon seit Generationen in Namibia leben. Und trotzdem fließen weiterhin deutsche Steuergelder, offenbar aus historischer Schuld, nehme ich jetzt mal an, grünem Idealismus und Angst vor politisch korrekter Kritik. Also wirklich eine bedenkliche Situation, das muss man so sagen. Jetzt fragst du dich vielleicht, wie ich zu Namibia stehe. Heißt das nun, dass man nicht nach Namibia umziehen sollte? Das würde ich überhaupt nicht sagen. Wir versuchen dir hier ein realistisches Bild von verschiedenen Ländern zu geben. Es bringt dir ja nichts, wenn man hier ein Land in den höchsten Tönen lobt und am Ende erlebt man dann Enttäuschungen, weil einem irgendwas verkauft wurde, was so nicht stimmt. Also zum einen ist natürlich Namibia ein wunderschönes Land, aber man muss eben wirklich sich dessen bewusst sein, dass der Aufenthaltstitel momentan hier ziemlich viel Zeit in Anspruch nimmt, dass man investieren muss, dass die Rechtslage nicht 100% klar ist und dass man das einkalkulieren muss bei seiner Planung. Und dass letztlich die Gründe dafür hier eine anti-weißen Haltung bei der Regierung ist, die sich da natürlich auf die verschiedenen Behörden auch
durchschlägt. Was sind jetzt Alternativen? Was könnte man zum Beispiel machen, wenn man jetzt schon früher nach Namibia will? Es gibt in Namibia keine temporäre Aufenthaltserlaubnis. Also du kannst da nicht mal für 1 oder 2 Jahre ein Visum besorgen. Was du machen kannst, ist natürlich dort ein Unternehmen zu gründen. Damit bekommst du dann eine Arbeitserlaubnis als Geschäftsführer. Das ist also keine Daueraufenthaltsgenehmigung, aber diese Arbeitserlaubnis wird verlängert, solange das Unternehmen läuft. Hier muss in ein Unternehmen tatsächlich investiert werden. Ein ähnlicher Betrag, vermutlich wie den ich vorhin genannt habe, hier bei den Immobilien, sagen wir vielleicht mal 200.000. Da müssen natürlich auch Jobs geschaffen werden, aber das ist ein Weg, nach Namibia zu ziehen. Ein anderer Weg wäre es, über das Touristenvisum dort erstmal einzureisen, 90 Tage dort zu bleiben. Und dann kann man hier zum Beispiel über unseren Anwalt dann das Touristenvisum verlängern lassen, auch mehrfach. Eine interessante Möglichkeit wäre auch zu sagen, dass man dort zum Beispiel Oktober, November, Dezember verbringt. Dann hat man die 90 Tage eines Jahres hier verbraucht und dann könnte man aber weiterhin dort bleiben, vor einer weiteren Verlängerung, ohne das Visum verlängern zu müssen. Denn Januar, Februar, März wären ja dann schon in einem neuen Jahr. Und am 1. Januar wird hier jeweils die Uhr, sage ich mal, zurückgesetzt, was diesen temporären Aufenthalt dort anbelangt. Also, wenn du dich für Namibia interessierst, dann berücksichtige diese Aspekte bei deiner Planung. Also erstmal, es geht sowieso lange, bis du den Daueraufenthalt hast, auch wenn du eine Immobilie kaufst. 6 bis 12 Monate musst du tatsächlich rechnen. Momentan stockt das ganze Verfahren. Momentan wird überhaupt nichts gemacht. Anfang nächsten Jahres, Anfang 2026, sollte es besser werden. Wenn du jetzt bis dahin Zeit in Namibia verbringen willst, dorthin schon umziehen willst, dann wird das vermutlich nicht funktionieren. Du wirst dort Zeit verbringen können, natürlich 90 Tage noch dieses Jahr und dann natürlich 90 Tage auch im neuen Jahr. Und wenn du bereit bist, dort ein Unternehmen aufzubauen, ein kleines Unternehmen aufzubauen, dann ist das natürlich immer eine Möglichkeit. Also Namibia, ein wunderschönes Land, ein lebenswertes Land, nette Menschen, aber wie in vielen anderen Ländern auch eine problematische Politik, problematische Politiker. Da ist Namibia nicht das einzige Land, was davon betroffen ist. Letztendlich ist das eben Afrika. Man muss natürlich definitiv sagen, das koloniale Erbe ist schmerzhaft und das ist eine schwierige Zeit und da gibt es auch sicherlich noch Dinge aufzuarbeiten. Keine Frage. Deswegen ist natürlich auch ein Umzug, eine Auswanderung nach Afrika nichts für zart Beseitete. Ja? Man muss hier konfliktfähig sein tatsächlich. Man muss mit einem solchen Konflikt umgehen können. Man muss damit umgehen können, dass es hier Animositäten gibt. Und man muss natürlich dennoch bereit sein, über solche Dinge hinwegzusehen und sich dennoch in die Gesellschaft versuchen zu integrieren. Ja? Also es hat jetzt meiner Meinung nach keinen Sinn, wenn du überlegst, hier nach Afrika auszuwandern, dort dann zu mauern, sich abzuschotten und zu sagen, oh, die bösen Namibier oder die bösen Afrikaner oder was auch immer. Ja, also das ist eben eine gewisse Komplikation. Ja, diese Periode, das ist eine geschichtliche Realität. Das kann man nicht so einfach unter den Teppich kehren. Aber je mehr Jahre natürlich auch vergangen sind, desto mehr kann man hoffen, dass hier die Versöhnung voranschreitet. Keine Frage. Dennoch halte ich es für absolut fragwürdig, was die deutsche Bundesregierung gemacht hat, nämlich hier solche Kredite zur Verfügung zu stellen, von denen dann auch noch die chinesische Solarwirtschaft profitiert, die ja die deutsche Solarwirtschaft ruiniert hat. Also ein solcher Umgang mit Steuergeldern ist wirklich schon sehr schwer zu erklären, vor allen Dingen den vielfach zitierten kleinen Mann auf der Straße. Vor allen Dingen ist es natürlich schwer, es jeden Deutschen zu erklären, die hier Mühe haben, jeden Monat ihre Rechnungen zu bezahlen, über die Runden zu kommen, Rentnern, denen das Ersparte ausgeht und die sicherlich für solche Kapriolen hier sehr wenig Verständnis haben. Wenn auch du dich für eine Auswanderung interessierst, sei es nach Namibia oder in ein anderes Land, dann würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Wir helfen seit fast 20 Jahren Mandanten dabei auszuwandern, sich im Ausland steuerlich zu optimieren, ihr Vermögen zu schützen und neues Vermögen aufzubauen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk.
Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.